Ich mache mich immer über die Intros von Basti.grg lustig und jetzt bin ich in der Position. Wenn es euch gefallen sollte, wie ich hier gerade mein Intro gestalte, dann lasst einen Like da. Haha, yeah. Meine Haare sind blond und ich habe einen Mittelscheitel. War das gut? Hä, Chat, das war voll gut.